Veränderungen im Eingangsbereich. Der Extreme Spinner Coaster. Eine neue Ausgabe Era Today. Veränderungen am Menschensystem. Wetteranzeige. Leute, diese Folge ist vollgepackt. Und somit würde ich sagen, hallo Leute und herzlich willkommen. Mein Name ist Sve, Teammitglied von Coaster Galaxy World. Und ich nehme euch mit in die 6. Folge von Behind the Gears. Und dann kommen wir auch schon zum ersten Thema. Der Eingangsbereich hat sich ein bisschen verändert, um einfach Menschenmassen besser durchzukriegen. Was meine ich damit? Schauen wir uns den Eingangsbereich ein bisschen an. Seht ihr, hat ein bisschen mehr Grünflächen bekommen, ein bisschen mehr Blumenbeete, ist somit nochmal ein bisschen einladender geworden und hat jetzt vor jeder Kasse nochmal so extra Abzäunungen, um einen kleinen Wartebereich für jede einzelne Kasse zu haben. Was wir auch gleichzeitig haben, was wir euch noch nicht bisher gezeigt haben, ist, wenn ihr ins Kassenhäuschen hineingeht und dort an irgendeine Kasse rangeht und von dort die Kasse von Automatik auf manuell stellt, könnt ihr nun selbst kassieren. Dann kommen dann die Leute zu euch hin, ihr seht dann, ob es ein Erwachsenen oder ein Kind ist und müsst dann je nachdem auswählen, Erwachsenen-Ticket, Kinderticket, Geld nehmen, beziehungsweise Kassenlader aufmachen, Geld nehmen und natürlich das Wechselgeld rausgeben. Ja, das ist eine kleine schöne Spielerei, die da jetzt noch mit dazu kam und könnt ihr bei jedem der 10 Kassen sind, ich musste gerade kurz nachzählen, der 10 Kassen könnt ihr das machen. Wir hatten es schon in einer früheren Folge, dass wir eine Era Today hatten, also eine kleine Zeitung aus dem Era Park. Jetzt kam vor ein paar Wochen die Era Today Nummer 2 raus und da wurde was angekündigt, dass Nikola Tesla eine riesen Ankündigung macht. Aber irgendwie kam dann ein paar Wochen später eine Special-Ausgabe von Era Today raus, in der alles irgendwie ein bisschen schief gelaufen ist. Falls euch das Thema mehr interessiert, alles rund um Era Today mit ein paar anderen Einblicken zum Era Park. Schaut gerne einmal unten in der Videobeschreibung, dort findet ihr den Discord-Link und dort findet ihr auf jeden Fall die ganzen Era Todays. Schon seit längerem habe ich euch etwas nicht gezeigt und das holen wir jetzt einfach mal nach. Wir gehen mal alle gemeinsam ins Restaurant. Nämlich im Restaurant seht ihr habt auch wieder solche Kassen wie am Eingangsbereich und diese könnt ihr auch einfach wieder auf manuell stellen. Dann habt ihr im oberen Bereich, sobald ein Gast kommt, bekommt ihr genau gesagt, was der Gast haben will. Ganz oben welche Art von Burger, was für ein Getränk und ob er Pommes dazu haben will. Und je nachdem müsst ihr das natürlich dann herrichten und am Ende dann abkassieren und in die Kasse eingeben. Ist doch geil, oder? Ganz wichtig bei unseren Projekten ist natürlich unser Piepsystem, unsere Menschen. Und die haben ein kleines Update bekommen. Ihr kennt es wahrscheinlich, wenn ihr die ein bisschen besser beobachtet habt in den letzten Projekten. Die laufen eigentlich immer nur gerade, laufen gegen Wände und so weiter und so fort. Oder biegen halt recht kantig ab. Und wenn man sich jetzt einfach mal an so manche Ecken ranstellt und Kreuzungen, sieht man, dass die Menschen jetzt auch Kurven laufen können. Ich würde mal sagen, das macht alles einfach nochmal ein bisschen schöner, harmonischer und lässt das alles noch besser aussehen. Und dann kommen wir jetzt mal zum großen Thema dieser Folge. Ja, der Extreme Spinner. Ich glaube, Leute, das ist jetzt endlich ein Ding. Er steht schon von gefühlt Folge 1 auf jeden Fall mit drin und in den ganzen Beta-Versionen schon Ewigkeiten. Also es ist das Ding, um was sich eigentlich alles drumherum gebaut hat. Und jetzt hat sich auch endlich was getan. Ihr seht, wir hatten es in der letzten Folge schon,
die neuen Züge sind drauf und werden auch schon befahren. Das heißt, ihr seht gerade noch schön die ganze Q-Line einmal durchgeflogen und seht und erkennt vielleicht, dass unsere lieben Menschen auch schon durch die Q-Line hindurchlaufen. Die Q-Line hat auch unterschiedliche erweiterbare Bereiche, sodass ihr 3 Zugbetrieb bis zum Eingang kann schon bis zu einer halben Stunde dauern. Wenn wir aber ins finale Gebäude bzw. ins Stationsgebäude reinkommen, dann stehen die Leute manchmal hier noch vor einer verschlossenen Tür und werden dann von unserer Einteilerinnen bzw. unsere Kollegen hier erstmal auf Position eingewiesen und dann stehen sie vor großen nochmal Toren. Und irgendwann öffnen sich diese. Und wenn sich diese öffnen, bekommen wir endlich einen Blick in die Station. Da öffnen sich die Türen und wir gehen rein. Ihr seht, Station ist thematisiert, natürlich. Wir haben Mitarbeiter, die hier drin rumlaufen. Es ist brutal, was sich hier drin getan hat. Gehen wir mal einmal rüber zum Hauptsteuerpult und schauen mal, was ihr hier alles findet. Ihr findet einerseits natürlich das Hauptsteuerpult. Ich weiß, es ist noch grellweiß, das Display wird auf jeden Fall noch überarbeitet und soweit ich hoffe und mitbekommen habe, kommt da ein Dark Mode rein. Dann habt ihr einerseits natürlich das normale Control-Pult mit den Harnessen zum Öffnen, den Gates zum Öffnen und den Gates zu schließen. Die Harnesse, das ist ganz besonders bei der Art an Attraktionen, bei so einem Extreme Spinner, werden an den einzelnen Wegen einzeln an den Knöpfen zugemacht. Ihr seht es gerade, die Mitarbeiter laufen einmal hin, machen zu, laufen dann nochmal zurück und drücken nochmal den Knopf zur Überprüfung und gehen dann wieder zur Freigabe und geben frei. Ganz kurioses System, finde ich immer noch. Was noch interessant ist, natürlich am Hauptsteuerpult habt ihr alles soweit Wichtiges, auch wieder Überwachungskameras der Lounges und den Brakes und dem Transfertable, um einfach alles soweit im Überblick zu haben. Wenn ihr am Hauptkontrollpult dispatcht, müsst ihr gedrückt halten, bis der Zug komplett rausgelauncht ist. Ansonsten bleibt er stehen. Das mal noch so als Hinweis, als kleines Sicherheitsfeature. Und ja, es ist brutal viel. Es macht aber auch echt gute Laune und echt viel Spaß, hier drin rumzustehen und zu arbeiten. Und wenn es nur die Bügelkontrolle ist, weil man einfach ein bisschen was zu tun hat und zum Laufen hat. Das ist echt schön und spaßig. Lasst mal gemeinsam zum Freefall Tower gehen. Ihr habt es euch viel gewünscht und wir machen es halt auch möglich. Wenn wir in den Freefall Tower zum Beispiel reingehen, hat es, soweit ich gerade im Kopf habe, auch an jeder anderen Attraktion, aber wir nehmen den Freefall Tower jetzt mal als Beispiel und an den Wartezeiten-Controller gehen. Dann können wir dort jetzt eine wunderschöne Wolke mit Gewitter dazu holen. Das heißt, ihr seht dann auch draußen auf der Wartezeitenanzeige, dass diese Attraktion wegen Gewitter gesperrt ist. Okay, das ist schon mal schön und gut. Habt ihr euch vielfach gewünscht, dass man das machen kann. Was ihr auch, aber nicht so oft, aber auch öfters gewünscht habt, war eine Durchsage. Zum Beispiel so eine hier. Liebe Gäste, aufgrund einer Unwetterwarnung müssen wir den Fahrbetrieb vorübergehend einstellen. Sobald wir Entwarnung und Freigabe erhalten, geht es natürlich unverzüglich weiter. Wir danken für Ihr Verständnis. Dear guests, due to bad weather conditions, we have to stop ride operation at this time. As soon as we receive clearance, ride operation will continue immediately. Thank you for your understanding.
Somit könnt ihr jetzt wirklich eure Gäste davor warnen, wenn wirklich Unwetter kommt oder einfach schlechtes Wetter ist und das auch anzeigen. Das war's auch schon wieder mit dieser Folge von Behind the Gears. Ich muss euch sagen, Leute, ganz ehrlich, es ist momentan, ihr merkt, es kommen immer nur wenig Infos teilweise. Wir sind einfach momentan im Status, wo es einfach draußen das Wetter auch einfach so warm wird, dass wir auch einfach nicht den ganzen Tag am PC sitzen und arbeiten und arbeiten und arbeiten. Somit nimmt's uns nicht böse, auch nicht unbedingt, wenn jetzt von meiner Seite aus keine Behind the Gears Folge kam. Letzten Monat, ich bin umgezogen und hatte auch nicht unbedingt so viel zum Präsentieren, weswegen wir gesagt haben, wir machen alles erst diesen Monat. Deswegen würde ich sagen, falls ihr Fragen habt, schreibt diese gerne mir unten in die Kommentare rein und dann sehen wir uns in der nächsten Folge von Behind the Gears wieder. Ich glaube, wir kriegen auf jeden Fall noch ein paar hin. Bis zum nächsten Mal. Ciao!